jetzt den verdammten Motor ab. Wir können nicht mit dem Tanken beginnen. Vorsicht mit dem neuen Reifen und vergiss nicht, deine Bremsen anzuwärmen. Und fertig. Los, los, los! Zieh rüber. Das war die erste blaue Flagge. Zieh rüber. Das war die erste blaue Flagge. Achtung, gelbe Flagge in Sektor 3. Sektor 3 ist gelb. Gelbe Flagge in Sektor 2. Gelbe Flagge, Sektor 2. fällt der Sprit aus. Komm nächste Runde rein zum Tanken. Achtung, gelbe Flagge in Sektor 3. Sektor 3 ist gelb. Das Rennen ist vorbei und wir haben ein paar Punkte. Gut gemacht.